Wohin gehen wir, George? Du hast schon wieder vergessen, was? Ich hab's vergessen. Ich hab ja versucht, es nicht zu vergessen. Bei Gott, George, wirklich. Schon gut, ich erklär's dir noch einmal. Na los, gib mir die Maus. Ich hab hier gar nichts Böses tun wollen. Los, ein bisschen streicheln. Du hast sie beim Streicheln kaputt gemacht. Ich werde nicht zu Schwierigkeiten kommen, George. Ihr habt von euch schon mal eine verdammte Frau gesehen? Und wir werden einen Hund haben. Und Kaninchen.